Auch eine Großkatze braucht mal ein Bad. Doch wie bringt man so einen Tiger ins Planschbecken? Was bei Kindern funktioniert, geht sicher auch bei Tieren, dachten sich anscheinend die Mitarbeiter dieses texanischen Tierparks. Denn mit ordentlich Schaum macht das Baden gleich doppelt so viel Spaß. Erst beäugen die beiden argwöhnisch die merkwürdigen Blubberblasen. Doch dann legt sich der erste gemütlich mitten ins Becken. Und gleich lässt sich auch Nummer 2 zu einem Bad verführen. Und schließlich können die beiden Tiger gar nicht genug vom Baden bekommen und spielen vergnügt mit der ungewohnten Schaummasse. Auch der Pfleger scheint Spaß daran zu haben, seine Schützlinge einzuseifen. Doch leider muss auch das schönste Bad irgendwann ein Ende haben.